Ein Bier vor vier. Grüß Gott aus Bayern. Heut Tegernseer Hell. Frisches Hopfenaroma, leicht zierzlich und hinten aus ein bisschen was für Hefe, würde ich sagen. Ein Klassiker definitiv in Bayern, das Tegernseer Hell. Und der Tegernsee ist sowieso immer eine Reise wert in Bayern, gell? Also herzoglich bayerisches Brauhaus Tegernsee. Geht immer. Let's fetz.